Das ist irgendwie komisch, man. Jedes dritte Mal blinken ist langsamer. Die 60er Jahre sind ja nicht gut bekommen. Es gibt Orte, von deren Existenz wir nichts wussten. Voller Träumen. Boah, das tut gut. Voller Leidenschaft. Und voller Autos. Hausgäufe, Antennenwelle bei mir! Lightning McQueen. Ciao! Er kam als unbekannter Neuling in die Serie, aber jetzt kennt ihn jeder. Wir lieben dich, McQueen! Ich zu sein ist vielleicht super. Kalifornien, ich komme! Und ein Turbo-Rox, da kannst du nicht mehr halten. Hatschi! In dieser Welt beginnt das größte Abenteuer, wenn du nicht weißt, wohin du gehörst. Mund an, Röschen! Wo bin ich denn? Du bist in Radiator Springs, dem süßesten kleinen Städtchen weit und breit. Du bist eine berühmte Rennerauto? Ja! Kennste du viele Ferrari? Nein, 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 nein. Ich fahr beim Pistencup mit. Luigi ist ein Fan von den Ferrari. Schnell dich an! Sehe ich da hinten etwa ein kleines Zierstreifen-Tattoo? War mein Spoiler ausgefahren? Ups! Da kommt total viel Liebe rüber, was, Mann? Lass dich waschen, du Hippie! Entdecke, was in Autos wirklich steckt. Hi! McQueen sagte mir, man kann nirgends in der Welt bessere Reifen kaufen als bei dir. Da ist eine Echte, Michaele, summa ca' Ferrari! Wow! Kass! Ciao! Wow!